Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Let's Play, Play, schon verkackt, willkommen zu einem weiteren Let's Play, Left 4 Dead 2, mit meinen Gästen Pfanne, und Wolf, und Wolf sagt gar nichts. Doch, ich hab was geschrieben. Schön. Wölfchen. Wölfchen, sag mal hallo. Hallo Wölfchen. Ja, hallo Wölfchen. Boah, ich hab schon mal die Einleitung verkackt, das ist jetzt, das fuckt mich jetzt schon wieder übelst ab, aber ich werd weiter auf realistisch bleiben und alles auch zeigen, dass wir nicht perfekt sind. Du bist aber doch perfekt, Asperto, du bist gut. Und du bist ein Schleimscheißer. Schleim, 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 schleim. Ich bin froh, wenn wir Dark Carnival durchhaben, ganz ehrlich. Das eine, der... Überhaupt grad genau. Ich mag die Map nicht, mir geht's auf den Pinkel. Slim, slim... Was heißt slim, slim? Ich wollte schleim, schleim schreiben. Ja, ach. Slim, fast ist ein schleim... Slim ist... Ne? Dünn. Dünn, dünn. Dünn Pfiff. Ja, ja, genau. Äh, episch. Dünn Pfiff. Dünn, schreib mal mit zwei N, du Deutscher, du. Du Amerikanski. Ich bin der beste Deutsche allerseits. Ne, warte, ich war's auf der Achterbahn, ne? Ich bin nicht dick. Aber ein Kind, gut, dass es zugibt. Ich bin kein Kind. Ich geh mal zur falschen Tür. Komm, raus hier. Hallo. Hallo, ich hab getroffen. Danke. Oh, weggeweite, ey. Hä? Konnte man nicht hier durchgehen? Lade nach! Okay, Sperto. Ich will ein Spiel spielen. Welches Spiel darf ich spielen? Äh, hier, lass mit dem Maul werfen. Lade nach! Giii! Ich hab, ich hab, ich hab mit dem Elay-Web-Waffe. Oh, Naka-Faffe. Lade nach! Oh, yes. Boomer! Boomer! Mal schlatt mir ein paar von den Scheiß-Zombies ab! Moment! Du kannst, du kannst Autoscooter spielen. Ich will, ich will zeigen, wie stark das ich bin. Zuerst kennen wir alle die. Nöööö, komm. Sperto, schau mal, wie stark das ich bin. Vielleicht kann ich irgendwas gewinnen. Okay. Bad. Äh, ich kann besser. Ja. Lass ihn mal machen. Springen wir drauf und richtig dann so, paaf, draufhauen. Little Peanut. Little Peanut. Ja, haha. Hier, du kriegst den, du kriegst den pinken Elefanten von mir. Ja, ist egal, der liegt jetzt da. Gleich liegt er da dran. So. Hä? Ich hab gehört, den, den Mühleimer geneift und dann ist es auf einmal weg. Du kannst auch alles kaputt. Kommt jetzt. Ich mach alles kaputt. Ja, ja. Vor die O. Tank, direkt vor der Tür, direkt vor der Tür, zurückbleiben. Das war gerne. Hier, wo man dumm laufen, hier, wo man dumm laufen. Ja. Fahne hat gerade Probleme. Ja, ich hab's gerade vorhin verkannt. Das ist ja noch irgendwo ein Boomer. Ja, der Boomer hat dich schon, glaub ich, angekotzt, oder? Ja. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Ich treffe einfach nicht heute. Ich bin da... Oh mein Gott, hier hatte ich so ein Problem letztens im Versus. Das hat mich so abgefuckt. Da stand oben bei Meatburger, da stand ein Smoker und den hat keiner erschossen und keiner hat auf die Zunge geschossen. Ich bin draufgegangen, nur wegen so einem Schwachmatenmist. Wie so übelst. Spiel, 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 spiel. Ja, dann spiel, du Wolf. Er muss es alleine spielen, lass es fahren, sonst kriegst du das Achievement nicht. Achievement hier. Ja, du kriegst ein Achievement dafür, so wenn ich das richtig weiß. Ne Errungenschaft. Mein Name ist Stachio. Ja, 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 komme. Der war cool. Der war cool. Ach komm. Oh, schön durchgestellt. Was ist das denn? Was ist da drin? Da müssen wir durch, du Fose. Du bist ein Birdie. Wo? Ach so. Ja, Rochelle steht drin. Gitarre. Ohne Frette. Darf ich für dich ein bisschen Musik spielen? Ja, Gitarre, die Leute. Du darfst die Leute Gitarren. Moment, Moment. Ich spiel für dich Musik von mir. Was zur Hölle soll denn das bitte? Ich nenne das Symphony del Asperto. Steh wieder auf. Komm schon. Hüya. Durch diese Tür. Hallo. Ah, ah, ah. Pipebomb, Pipebomb. Meine Pipebomb. Da ist irgendwas draußen. Nö, das stimmt nicht. Nö. Oh, ein Gefall. Überstacht. Nö, oben ist Hunter. Weil ich hab doch drauf geschossen. Ich hab's doch erwischt. Aha, blöder Smoker. Ja, ich bin auch zu hoch gesprungen und verliere durch HP. Hier ist irgendwo. Boomer! Fahne, das war meiner! Warte, ich werf, ich werf, äh, Pipebomb. Wartet. BG3. Wolf, lass sein! Was, die Strener war da so schön. Führt mich nicht. Oh. Wer frickt mich denn hier an? Manfred. Oh, what the fuck? Okay. Ich lieg schon mal runter und drück den Knopf. Da, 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 da. Da, da, da. Da, da, da. Ich hab mal ne Frage an unsere User. Warte, sag mal ruhig. Ich hab mal ne Frage an unsere User. Was wäre das perfekte Lied für Left 4 Dead 2? Was müsste auf jeden Fall in den Soundtrack rein? Schreibt's in die Kommentare. Ich würd mich da gerne mal über Antwort freuen, weil das interessiert mich wirklich. So, jetzt könnt ihr wieder... ...erzählen. No problem, ich brauch Muni. So, wir können durch und jetzt Rush. Wolf, hier hat's dein Bruder mal geschafft, als, äh, äh, Charger, sich hinter der Mülltonne zu vertreten. Oh, nein, wo ist die? Wo ist die? Wo ist die? Wo ist die? Hier, bei mir, bei dir, bei dir. Hat, hat mal wieder miterwischt. Helft du Pfanne hoch, ich schieß hier druck. Okay, mach du es, Rochelle. Muss nachladen. Und weiter, kommt weiter, weiter, weiter. Oh mein Gott, ich hasse es jedes Mal hier. Kommt direkt bitte in das Safehouse, nicht irgendwie auf Stats achten. Ich probiere es nicht, die sind überall. Pfanne und ich sind drin. Scheiße, mach dein Bruder. Du, es wird noch. Du Schweine. Das war wieder mein Let's Play Left 4 2. Ich danke meinen Gästen Pfanne. Und dem Wölfchen. Schweine. Schönen Tag noch. Ciao, abonniert meinen Channel. Tschö, tschö.